Endlich mal wieder einen Freiwilligen gefunden, der sich hier aufnehmen lässt. Das ist der Dogan, der Dorn aus Rüsselsheim, richtig? Yes, genau. Rüsselsheim. Okay, alles klar. Die Hände haben wir schon gemacht, ne? Ja. Jawohl. Jetzt kommt auch das Wichtigste hier. Gucken wir mal hier. Du kannst dich gerne mal da hinsetzen, Naki, wenn du willst. Tut das weh? Leicht. Leicht. Okay. Hier? Genauso. Genauso. Genauso leicht, genauso viel? Genauso leicht bin ich. So nach vorne. Okay, hier? Ja, ist okay. Ja. Ist okay. Hier auch, ja? Mhm. Geht. Sehr gut. Okay, wir machen dich mal erstmal ein bisschen warm. Okay. Das ist geschafft, dann gehen wir. So. Ich kann den Pulli rausziehen. Nein, nein, alles gut. Noch so später Stund hier. Alles gut? Alles gut. So, streck mal die Arme nach vorne bitte. Jawohl. Und umarm dich mal. Yes. Okay. Ist warm. Ist warm geworden. Hast du ein T-Shirt an? Ja. Okay, dann zieh das lieber aus, dann hast du ein T-Shirt wenigstens an. Ja, wir haben noch gar nicht angefangen, bist schon warm geworden hier. Komm, gib her. Ja? So. So, noch abspulen. Super gerne. Ne? Lass mal mal bitte. Einmal hier. Jawohl. Hier kurz drüber. So. Jetzt kommen die mal. Komm mal näher dran. Die sind ja jetzt schon rot, da habe ich noch gar nichts gemacht. Das ist die Aufregung. Achtung. Alles gut? Ja, alles okay. Seine Glatze glänzt ja voll hier. Liegt das am Licht oder woran liegt das hier? Liegt an der Spreiten wahrscheinlich. Komm mal hier vor. So, guck mal nach links bitte. Nach rechts. Sehr gut. Nochmal nach links. Okay, bleib mal so. Schön locker lassen. So, das war mein Arm. Einmal nach rechts gucken. Jawohl, locker lassen. Ja, gut. Sieh hier voll der Mike Tyson Nacken hat er hier. Das gibt's nicht, da kommt man ja gar nicht durch. Okay, dann steh doch mal auf bitte. Komm her, hier, guck mal, okay. So bleiben. Okay? Mhm. So, die Hände auf deinen Nacken. Ineinander die Finger. Perfekt. Und zwar nicht zudrücken, ja? Bleib locker. Oh, bäh. Ja. Hände an die Wange. Wo waren wir gewesen? Das ist die Wange. So bleiben. Oh, ich komme da gar nicht mehr drüber. So voll der breite Typ hier. Alles okay? Kann ich jedem empfehlen. Wie bitte? Oder? Kann ich jedem empfehlen. So, mein Lieber. Guck mal, das ist Trick 17, ja? Mhm. Da komme ich auch bei jedem breiten Typen hier dran. Oh, jawohl. Okay, tief einatmen, ausatmen. Okay, einmal hier noch und ausatmen. Ja, siehst du? Ui. Gut, okay, die Schuhe bitte ausziehen und auf den Bauch bitte hinlegen. Um die Uhrzeit noch. Ne, der geht schon da, jede Baustelle 3 hat, ne? Die sind getrennt. Ach so, ihr seid einzeln gekommen, okay. Ja, das ist schön, das war Ich rufe dich an, weil ich raus bin. Ja? Ja, okay, danke. Ja, Ich mach schon, ich mach schon. mach's gut, tschüss. Hände nach unten. Von wo soll ich jetzt? Von vorne? Von wo? Am besten von der Seite. Hier will noch einer live gehen, glaube ich. Nein, abwürgen. Direkt abwürgen, Ja. sonst hast du eine Unterbrechung. Hoch.
mal hier. So, jetzt Dorn abschieben. Jetzt komme ich hier mal an deine Hüfte dran, ja? Und zwar hier, Achtung. Ja. Sehr gut. Guck mal hier. Mach ein bisschen, wo was ne? Schau dich. So, einmal hier noch. Guck mal hier. Ja. Geh mal hier. Kannst live gehen. Wir sind gerade live mit ihm. Wir sind live mit ihm. So. Okay. Ja. Wo immer, ha? Nicht einschlafen. Ja, tut aber gut, ganz ehrlich. Ich weiß. So. Einmal tief einatmen, ausatmen. Einatmen, ausatmen. Und nochmal, komm, raus damit. Jawohl, und nochmal, komm, raus damit. Jawohl, einmal noch, komm, und raus. Jawohl, Achtung. Alles gut? Alles gut. Wo willst du mich an? Hier an die Seite. Hier an die Seite? Genau, also hier ist dieser Strang hier. So, und hier auch. Okay. Alles gut? Ja, alles okay. Gut, Kopf anheben, seitlich so liegen bleiben. Bleib so, locker bleiben, ja? Einatmen, ausatmen. Okay, andere Seite. Liegen bleiben, ausatmen. Lebt er noch? Ja, ja. Ja, der bewegt sich immer noch. Das ist aber komisch, du. Okay, Dorn habe ich ihm. Onkel Dorn, leg dich mal bitte seitlich zu mir. Du kannst ja, mein Neffe. Weiter runter. Ja, Arme raus. So, Onkel Dorn. Wenn wir so bleiben. So mit dem Box nach vorne. Noch ein bisschen. Das ist doch weniger. Hier bleiben. Ja. So, alles gut? Alles gut. Och, ruhig mal, nicht schlafen, okay? So, den oberen Bein mir geben. So bleiben. Die Hand, die ziehen wir hoch, Schulter nach hinten fallen lassen. Ja? So bleiben. Alles gut? Alles gut. Sehr schön. Dann mal tief einatmen, ausatmen. Sehr gut. Einmal umdrehen. So, mein Bruder, wie fühlst du dich? Gut, gut. Gut, gut, der ist gar nicht hier, der ist gerade woanders. So. Hände hoch. Jawohl. Hier so rüber. Und einmal einatmen und ausatmen. Achtung und. Jawohl, da ist nichts mehr. Auf den Rücken liegen bitte. Amcamın hep böyle bir saatin olmasını istiyordum. Al senin olsun. Ya bir vesikalık verirsin artık emmi olur. Kesri. Sivas'ı. Okay. So, jetzt gehen wir hier mal an deine Stinkies hier dran. Was ist das hier? Alles gut? Alles gut. Bruder, ich spür den. Spürst du nichts dort oder am Fuß? Doch. Ich hab geschrien hier, als er das erste Mal gedrückt hat dann. So, so. So, das sind hier Socken aus Istanbul, ja? Bei dem einen steht Nike, bei dem anderen steht Adidas drauf. Ja? Ja. Oh, guck mal hier. So richtig rein damit. Oder tut's nicht weh? Ja, Mann, der genießt das gerade.
Okay. Hast mich zum Schwitzen gebracht, du. Ich schon meine Füße. Achtung. Hoch. Guck mal. Komm mal näher. Hoch. Und einmal. Jawohl. So, gib mal den anderen Stinky hier. Ist das so ein Genießer gerade, ja? Oder 1.500 Zuschauer momentan. Es wird on. So, Showdown kommt ja gleich. Sogar mehr jetzt. Okay, reicht. Lass locker. Hoch. Ui. Sehr gut. Die Beine anwinkeln. So bleiben, ja? So, einmal rein, auseinanderdrücken. Komm. Jawohl. Yes. Und jetzt nach innen, komm, drück. Gut. Aber spürt ihr überhaupt was? Das ist eine Maschine. Alles okay, ich spiele schon was. So, Beine strecken. Soll ich festhalten? Soll Gökhan festhalten? Den brauchst du nicht festhalten, das ist ja wie so ein Panzer hier. Die Russen haben den Iwan, die Türken haben den Dorn. Hä? So. So, was machen wir jetzt mit dem Lucky? Handtuch oder? Den Rice Strip. Ja, denke ich mir auch. Sollen wir den festhalten oder nicht? Ey, den brauchst du nicht festhalten, das ist doch wie so ein Panzer. Guck mal, wie der da liegt. Nimm das. Was nehmen wir? Nimm das. Sehr gut. Hat er mich hier zum Schwitzen gebracht hier. So ein hübscher Kerl hier, der hier so liegt. So, okay, Kopf bitte anheben und runter. Locker lassen, ja? Gökhan, welche Seite soll ich aufnehmen? Von da? Von Hier wo? ist die schönste Seite, ist deine linke Seite. Tamam, dann bleibe ich hier, gell? Ladenseite. Tief einatmen, ausatmen. Einatmen, ausatmen. Sehr gut. Und nochmal. Ein und aus. So, du musst die Hände auf die Brust nehmen. Alles okay? Alles gut. So, hast du es gespürt? Ja, aber richtig. Bis wohin denn? Weiter runter, auf jeden Fall. Koyduk sokumuna kadar hissettin. Ja, so ungefähr. Sehr gut. Hast du das erste Mal in deinem Leben mal deine Wirbelsäule gespürt, ja? Ja, Wie so ein Reißverschluss. ja, auf jeden Fall. Brrrt hat's gemacht. Bis da runter, ja? Bis da runter. Sehr gutes Gefühl, aber. So, liegen bleiben bitte. Alles klar? Alles gut. Okay. Gib mir mal deine Hand. Ich helfe dir jetzt hoch, okay? 3, 2, 1 und komm hoch. Bismillah. Okay, kurz noch warten. Totale Schocksituation, ne? Ja, man, sehr gut. Ems, Ja, sehr gut, wirklich. Ich genieße richtig. ich weiß, ich merke es gerade. Okay, pass auf. Wenn du jetzt aufstehst, schau mal, was für ein Gefühl das ist. Und kannst du ein bisschen beschreiben, ja? Lauf mal. Der knackst immer noch. Und, wie Aber geht's? ich merke schon den Kribbeln durchs Körper auf jeden Fall. Das ist auf jeden Fall so ein entspanntes, erleichterndes Gefühl. Ja. Dieses Knacksen tut schon richtig gut. Dieses Rucksack, was du anhattest, der ist jetzt weg, ne? Der schwere Verspannungsrucksack ist auf jeden Fall ab. Wie fühlen sich die Füße an? Ja, super. Wirklich super. Ja. Man sieht auch, du läufst gerade nicht, du schwebst gerade 2 Zentimeter über dem Boden entlang. Wenn ich jetzt laufe, schon nicht stoppen. Okay, alles klar. Wunderbar. Dann vielen Dank, ja, Ich danke dir. gerne. Danke für dein Vertrauen. Immer wieder gerne. Und Kann ja, ich wirklich nur jedem weiterempfehlen. Soll jetzt kein Slogan für den Video sein, aber es ist Nein. wirklich so. er übertreibt.
Heidi, macht's gut, ja? Schönen Abend euch allen. Tschüss. Ciao, ciao.